Augusta. Die Farbe der Felder heißt Goldgelb. Sie prägt den Blick wie eine Münze. Ein Käfer fliegt im Kreis, in Kreisen, riesenhaft in seinem Geräusch. Die Schwalben bahnen sich ungefähr eine liegende Acht. Nur immer ins Offene, das liegt nahe, wo es sich auflöst im Flimmern. Bildverarbeitung. Ein Morgen, der von Beginn an altert und seine Farben aus der Landschaft nimmt. Das Rauschen wird übersehen, später erst zeigt die vergrößerte Ansicht, wo flimmernde Pixel den Ort verfehlten. Im Kopf drückt das Gewicht des Schlafs noch in die weiche Masse. Das Schauen bleibt träge, bis etwas in Erscheinung tritt. Das Licht, die Stofflichkeit der Wolken, ein unerwartet kühler Wind. Dann erst greifen die Bilder nach dem Auge, hungrig gesehen zu werden. Kantenschärfen werden neu berechnet, wie man Abbitte leistet für alles, was sich verdeutlicht, heraustritt aus sich selbst. Die Ohren unter Wasser, Eyes wide shut, dem unbändigen Druck auf den Grund gehen, halbe Kinder im Korridor am Rennen hindern, ohne Aussicht auf den Eisprung, die ganz besondere Wohnung. Ausgerechnet die Hotelbar führt keine Schallplatten. Hinter einer Wand aus Nikotin und verzweifelten Jungfrauen, die ihren Cosmopolitan fallen lassen, sobald keiner hinsieht. Razzia zwischen zwei Lebensabschnitten, Hauptplatz und Universität, das Blinken der Ausweise, Lebensversicherungen, Gedichtbände, die löchrige Adoleszenz zwischen den morschen Schamlippen und Schwarzfahren bis zur ersten Rate des einkommensabhängigen Kindergelds. Zähl nicht die Stunden, sagst du, Fernsprecherlärm im Rachen, den blauen Wind im Rücken, warte niemals auf das Klirren der idealen Satzkonstruktion, die dir selbst heute verwehrt bleibt, sagst du, das eine Wort behutsam zwischen den Vorderzähnen brechend, zähl die Atemzüge, bis die Lungen bersten, im nächsten Leben bestimmt. Die Zehenspitzen zwischen den springenden Forellen, meilenweit der Radius deiner suchenden Blicke nach den Beeren, die hier an allen Ecken und Enden versprochen werden, aber nichts als fließende Formen und, bevor es dämmert, die Klarheit, keine Enden hier zwischen Fischen und Prospekten.